Nach den Gerüchten zu Assassin's Creed Mirage und möglichem Gameplay kommt nun auch Assassin's Creed Valhalla wieder um die Ecke mit einem finalen und letzten Update, dem Patch 1.70. Und was da alles behoben wurde in diesem finalen Patch, das besprechen wir heute. Ein allerletztes Mal gebe ich euch Patch-News von Assassin's Creed Valhalla und am Ende erwartet euch sogar eine kleine Überraschung, die ihr wahrscheinlich lange nicht mehr gehört habt, also lohnt es sich definitiv dran zu bleiben. Allerdings wird der Patch heute um 13 Uhr deutscher Zeit veröffentlicht. Bei manchen, wie ihr wisst, aus der Vergangenheit kann das natürlich auch später sein, das ist klar. Von der Größe ist es gar nicht so klein, denn allein auf der Xbox Series X und S ist der Patch 15,1 GB groß und das ist schon ein großer Patch. Wohingegen das Ganze auf der PlayStation 5 nur einen halben Gigabyte groß ist und auf dem PC 6,3 GB. Die größten Bereiche, die von Assassin's Creed Valhalla bei diesem Patch betroffen sind die Open World und die ganzen Menüs und auch das Inventar. Hierbei wurden zwei Dinge in der Open World behoben. Zum einen, dass die Fähigkeit Leichtfinger, also mit dem ihr Sachen stehlen könnt, dass die nicht funktioniert hat. Das sollte jetzt auf jeden Fall wieder funktionieren. Außerdem ist es passiert, dass das Haar von Eivor reingeklippt ist in die Kapuze nach einer Animus-Anomalie. Man muss sagen, das Clipping bei Eivor im Generellen ist relativ tricky, also dass irgendwie zum Beispiel seine Waffe durch seinen Umhang glitscht oder ähnliches. Das ist generell ein Problem gewesen bei den Figuren von Assassin's Creed Valhalla. Was die Rüstung und euer Inventar anging, gab es auch einige Probleme, denn Sachen, die ihr gekauft hattet aus dem Shop, die fehlten auf einmal. Jetzt sollten sie wieder in eurem Inventar sein. Außerdem konntet ihr das Ravenclaw-Outfit nicht updaten oder upgraden zu einer höheren Qualität. Das sollte nun auch durch sein. Bei einigen Sammlern unter euch, die in der Open World rumgelaufen sind und Opale eingesammelt haben, hat sich die Zahl nicht verändert. Also stellt euch vor, ihr sammelt 10 Opale ein, bewegt euch da durch die Open World oder 30 oder 40 und es ändert sich nichts in eurem Inventar. Das ist jetzt auf jeden Fall behoben. Dabei wurden noch eine Menge sonstige Fehler behoben und da ist wirklich ein Fehler ganz wichtig, der behoben wurde. Für die meisten zumindest von euch, denke ich, die ab und zu immer mal reinschlüpfen in Valhalla. Und zwar, ihr konntet das Weekly Free Item nicht claimen. Ja? Ihr hattet keine Möglichkeit, das wöchentliche kostenlose Item zu bekommen. Das sollte jetzt behoben sein. Wenn ihr im Helix Store irgendwie Rüstung gekauft habt, dann wurden die euch trotzdem immer noch weiterhin im Store angezeigt. Das sollte jetzt auch behoben werden. Und im Gegenteil dazu wurden euch einige Items als im Besitz angezeigt, obwohl ihr sie gar nicht gekauft hattet. Also ein ziemlich lustiger Bug eigentlich. Die koreanische Sprache konnte bei Steam, wenn man das Spiel installiert hat, nicht ausgewählt werden. Und die nächsten Fixes beziehen sich sehr stark auf den Helix-Shop. Da sieht man halt natürlich auch, wo der Fokus ist. Man muss aber sagen, Valhalla ist ja so gut wie nicht bugfrei, aber zumindest ist es schon jetzt endlich dann auch mal gut poliert. Ich weiß nicht, wie es bei euch ist. Ihr könnt mir gerne mal in die Kommentare schreiben, ob ihr noch Fehler habt. Und, Freunde, wenn ihr bis hierhin das Video gut fandet, dann lasst mir doch gerne einen Dränger-Daumen nach oben da. Da würde ich mich sehr freuen. Auf jeden Fall war es möglich, Helix-Credits zu verlieren, wenn man ein Twilight-Set gekauft hat, obwohl man schon alle Teile besessen hat. Es gab Probleme mit den Preisen, wenn man komplette Sets gekauft hat. Auf der Xbox, wenn ihr Helix Credits über den Store gekauft habt, wurden die euch nicht korrekt hinzugefügt zum Inventar. Und in dem Menü, das hat nichts mit den Helix Credits zu tun, aber im Menü wurden euch nicht die Pop-ups für Shared History und The Last Chapter angezeigt. Das sollte jetzt auch wieder der Fall sein, dass ihr die nicht vergisst. Ich denke aber, die meisten von euch haben ja The Last Chapter gespielt. Und da habe ich gleich mal eine Frage, denn das waren im Grunde die Patch Notes. Ich denke, wir werden kein Patch 1.71 bekommen, es sei denn, es ist irgendwie noch eine Mission geplant als Transition, als Übergabe zwischen Valhalla und Mirage, dann vielleicht im Juni, Juli oder August. Da bin ich gespannt. Aber meine Freunde, ich habe eine Frage an euch und zwar, habt ihr The Last Chapter gespielt? Habt ihr Valhalla überhaupt durchgespielt? Das frage ich mich definitiv. Jetzt nach so vielen Jahren vielleicht solltet ihr das gemacht haben. Sonst, Freunde, bedanke ich mich. Ihr habt natürlich noch ein Video, wo ich über das Gameplay-Reveal von Assassin's Creed Mirage spreche. Das findet ihr auf jeden Fall in der Infokarte hier. Und sonst möchte ich euch nur sagen, ich bedanke mich. Ich werde noch ein paar Valhalla-Videos raushauen, aber es war eine unglaublich schöne Zeit mit Assassin's Creed Valhalla. Unglaublich viel gelernt dabei. Ich freue mich auf die Zeit mit Assassin's Creed Mirage. Und dennoch möchte jemand unbedingt etwas sagen, denn ihr habt abonniert natürlich, das weiß ich. Ihr habt den Daumen nach oben gegeben. Aber, Freunde, vergesst die Glocke dabei nicht. Oder, Eivor? Was? Höre ich da die Glocke? Nice. Jetzt heißt es für euch abwarten und Met trinken. Auf dass wir uns im nächsten Video wiedersehen. Bis dahin, euer Eivor.